Okay, grüßt euch. Es geht weiter am 18. Spieltag und wir befinden uns in der Rückrunde. Zudem war wieder Transferzeit, gell? Und ich hab zwei Spieler gekauft. Einen hab ich verkauft. Moment, man sieht das da rum besser. Und zwar hab ich unseren Innenverteidiger Duru verkauft. Und dafür ist Cortes in die Stammelf gerückt. Gell? War bisher nur Ersatzspieler. Und auf der Ersatzbank haben wir jetzt dafür den da, Savic aus Montenegro. Und den hab ich für teures Geld, gell, von AC Florenz nach Hamburg geholt. Zudem ist Ding gekommen, Xavi Garcia. Ein spanischer Mittelfeldspieler. Wird auf jeden Fall noch nützlich sein, gell? Ja gut, jetzt spielen wir auswärts, gell? Gegen Dortmund. Da spielen wir in Blau. Was sagt die Innenverteidigung? Die sagt, dass Ranocchia nicht fit ist, aber der bleibt drin. Und Motta, tu ich außer. Da wird der Diekmeier auch nicht. Pass auf. Jan Wickert. Und dann tät ich sagen, Alvaro außer. Und ich weiß nicht, Ersatztorwart brauchen wir keinen, oder? Brauchen wir einen Ersatztorwart? Wahrscheinlich nicht. Zudem haben wir einen Gesperrten schon. Sissoko. Scheiße. Ja gut. Okay, Borussia Dortmund daheim gegen den HSV. Und weil wir gerade im Signal Iduna Park spielen, jetzt kommt dann der neue Patch raus, der 4.0 Patch. Den gibt's schon und der beinhaltet dann den Original Signal Iduna Park. Muss man grad noch den Patch runterziehen, gell? Dauert ein bisschen. Zudem, gell, ist im neuen Patch ist dann der Ding drin. Im neuen Patch ist dann die zweite spanische Liga drin. Was ich, Gündogan. Glanzparade. Es war auf jeden Fall schon mal die erste Chance für Dortmund. Und Lasogga klärt. Campbell. Lasogga rennt mit, oder? Scheiße. Komm noch. Nuri Sahin. Und Schmelzer. Immer noch Schmelzer. Jawohl, Adler. Und Dortmund, gell, die sind, ich weiß nicht, sind wir mit denen punktgleich? Auf jeden Fall sind die Dritter. Jetzt, wenn die natürlich gewinnen, sind die an uns vorbei. Logisch. Sahin. Und? Scheiße. Das war's Alu. Lasogga. Andersson. Ja, Andersson spielt halt für Sissoko. Der ist nämlich gesperrt. Weiß gar nicht. Gelb-Rot oder so. Andersson. Schön Foul. Dieser unverschämte Kerl. Wer war das? Der Hummels, oder was? Seht ihr gar nicht. Immer noch Gündogan. Jawohl, anladen. Reus. Die spielen vielleicht ganz schön unverschämt, gell? Diese Dortmunder. Un Mascherano verliert en. Lewandowski. Immer noch de Pole. Geht nimmer. Ja, der war zu kurz. Ja, en Weidenfeller mit dem ersten Ballkontakt. Bisher bin ich noch nicht zum Schuss gekommen. Aber es kommt noch. Hoff ich zumindest. Ich komm nicht an den Ball. Gündogan. War nix. Dieser Schwalbenvogel. Ja, der geht weit drüber, gell? Kein Problem. Und Hamburg hat zuletzt ja gegen Dortmund gewonnen, gell? Mit 3:0, glaub ich. Chamberlain. Nuri Sahin erwischt en, oder? Jawohl. Lasogga, jawohl. Schau hier. War ein Foul, pfeift er sogar. Gündogan. Es war Gündogan. Schmelzer. Dort liegt er. Und wir haben fast Halbzeit, gell? Bisschen noch. Und es bleibt spannend. Immer noch 0:0. Lasogga, aber wir haben noch keine Torchancen gehabt. An dem werden wir noch feilen. Jetzt vielleicht Chamberlain. Bleibt hängen. Ja, ja, sie jammern. Die Dortmunder jammern. Günter. Reus immer noch. Sokratis. Das war der Grieche. Und Lasogga, der passt schön. Scheiße. Campbell, hat er den noch? Jawohl. Jetzt nimmer. Was möcht er? Er pfeift Abseits, schön. Ja, das fällt ihm früher ein. Sokratis. Es gibt zumindest Einwurf und Sokratis hat Probleme. Ja, Lasogga immer noch. Campbell. Scheiße, gell? Gündogan. Ja, der Franzose is hingefallen. Geh weg. Und den müssen wir glei abpfeifen. Jawohl, tut er. Und wir haben keine Torchancen gehabt. Wir waren ziemlich harmlos, muss man sagen. Dortmund dreimal geschossen, aber net einmal aufs Tor getroffen. Und ich glaub, das Hinspiel war ebenfalls ein 0:0, oder? Oder zumindest ein Unentschieden. Wechseln. Ich glaub, ich mag noch net wechseln, oder? Ich glaub, ich werd noch net wechseln. Passt so. Wir müssen grad ein bissel, ja, offensiver werden. Silva. Mascherano. Schmelzer. Wieder Schmelzer. Trippelmeister, ha? Und das war, ach so, ich hab gemeint, der pfeift das Foul schee an Schmelzer. Dabei war das abseits. Das war knapp, ha? Den, wenn er erwischt hätt. Gündogan. Und Aubameyang, oder wie heißt der? Der Franzose. Der hat einen schrecklichen Namen. War nix. Kein Problem. Wir haben einen guten Torwart. Ja, was jetzt? Bissel austeilen, ha? Damit sie sich auskennen. Ja, das war Campbell. Und weiterhin noch net einmal aufs Tor geschossen. Schmelzer. War Schmelzer. Ja, ja, sie pfeifen. Und Campbell. Und der ist schnell. Campbell. Und Lasogga. Auf jeden Fall zwei Torchancen. Die ersten für uns. Abseits, oder? Hätt mich schon gewundert. Lewandowski. Und, oh Scheiße, das ist gut gemacht. Gündogan macht's net. Gott sei Dank. Super gehalten von Adler. Die Chance hätt er normal machen sollen, gell? Und Campbell erwischt er net. Ja, pass mal auf. Ich muss was tun. Und zwar geht einmal er runter. Es kommt der Neie. Savic. Vielleicht kann ja der von hinten aus irgendwas reißen. Könnte sein. Sobotic. Na, Weidenfeller. Weidenfeller vor Lasogga. Lasogga. Ja, schön. Das war Gündogan. Oh, der liegt. Na gut. K.o. gegangen. Kann passieren. Im Eifer des Gefechts. Und der Ami nimmt die ganz ohne. Jetzt glaab ich, muss ich noch was tun, ha? Aber was? Vielleicht geht er dann mal nach links außen. Und dann tu ich Chamberlain runner. Wir setzen auf Offensive. Und zwar kommt Icardi. Und wieder der Franzose. Oh Gott, schön. Oh Gott. Glück gehabt. Ja, wär fast schief gegangen. Und wieder Campbell, der Engländer. Campbell. Geblockt. Hingefallen. Und es gibt gar keine Karten, gell? Immer noch. Ohne Karten bisher. Was, jetzt kommt der Savic. Da wird einmal Zeit. Und wer startet? Scheiße. Jawohl, kriegt er's, da auf links. Ja, was jetzt? Es gibt Gelb. Na, eine Verwarnung gegen Icardi. Der hat da fleißig ausgeteilt, gell? Und die Dortmunder sind grad noch geflogen, schön. Gottes Willen. Ach so, den hat er kaputt gehauen, schön. Subotic, na, Sokratis war's. In Rente geschickt. Dafür kommt Großkreuz, die Pfeife. Scheiße. Lasogga verspringt der Ball. Und die Dortmunder sind nimmer ganz so sicher, gell? Marco Reus. Komm schon. Ja, Lasogga, die Pfeife. Im Laufen ist er nicht gut. Dafür umso treffsicherer. Keine Panik, hinten rum. Ja gut, das Unentschieden, das tut uns nicht weh, gell? Wir bleiben auf jeden Fall vor Dortmund. 2 Minuten, ja gut, ist vorbei. Und der pfeift noch nicht ab, doch jetzt. Okay, wir trennen uns 0:0 gegen Borussia Dortmund. Hat leider zu keinem Tor gereicht.